Den Wildtieren zuliebe solltet ihr euren Hund anleinen. Im Frühjahr bringen viele Wildtiere ihren Nachwuchs zur Welt. Wiesen, Felder, Wälder und Gewässer zählen dabei zu den wichtigen Rückzugsgebieten der Tiere. Das sind alles Orte, an denen auch Besitzer mit ihren Hunden gern unterwegs sind. Damit sich alle Tiere in der Natur wohlfühlen, solltet ihr während des Spazierengehens einige Dinge beachten. Schauen ist erlaubt, doch Anfassen verboten. Wer Jungtiere berührt, kann sie zu Waisen machen, warnt der Deutsche Jagdverband. Auch wenn sie allein sind junge Wildtiere nicht einsam und hilflos. Bleibt auf den ausgewiesenen Wegen und achtet auf Schilder und Hinweise, denn Jungtiere und Nester sind oft nur schwer zu erkennen. Seid vorsichtig, wenn ihr auf Wildschweine trefft. Die Tiere verteidigen ihre Jungen stark. Ihr habt ein hilfloses Jungtier gefunden? Haltet Abstand und beobachtet es. Wenn ihr unsicher seid, informiert einen Jäger oder Förster.